Hallo, liebe Leute, willkommen zum Let's Play Fable Anniversary Edition. Ich freue mich extrem fest, hier mit euch wieder zu sein. Letztes Mal haben wir die Arena endlich mal geschafft und wir sind bei unserer Schwester gegangen, um zu erfahren, was los ist. Um das Schwert. Was so wichtig ist, oder? Und der Messer Jack haben wir auch getroffen. Er weiß, wo unsere Mutter ist. Als Allererstes wollte ich schnell da alle Monster umbringen. Autsch. Autsch. Oh, so. Ah ja, ich soll hier zielen, wäre auch gescheit. Alle umbringen. Das schaffe ich noch. Ist sie? Autsch. Ja. So. Bleib hier, bleib hier, bleib hier. Stirb. Ist tot. So. Ja, wieder gesagt. Ich meine, sie sind mega mühsam. Oh. Stirb. Stirb, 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 komm, ab. So. Ich muss schnell noch da rauf gehen, weil da hat es eine Mission für uns, die ziemlich wichtig ist. Oder macht. Nein, wartet schon. Ja, mal. Echt. Ja, nein, wir gehen klar. Die Mission, die wir da nachher werden machen, ist später, ja. Mal, wir werden es später machen. Also, ouch. Ich muss den erst umbringen, wäre gescheiter. Der kann die anderen erwecken, habe ich gerade gemerkt. Stirb! Nimmt ziemlich viel Schaden. Er kann ziemlich viel Schaden kassieren, merke ich gerade. Ah, ja. Ich schaffe es! Man merkt, ich bin ein bisschen abgelenkt. Ich bin gerade am Schauen, ob das Audio alles aufnimmt. Sollte aber. Ja. Da sind wir wieder. Ja, sorry für die kleine kurze Unterbrechung. Ich bin gerade ein bisschen verwirrt, weil ich denke, dass ich nicht aufnehme. Noch heilen. So. Und du schnell hier angeln. Mal schauen, was uns hier erwartet. Im Teich. Einholen. Ich schaffe es. Mal, mal, mal. Ich sammle alles ein. Oh, komm. Ah, verdammter Fisch. Ich schaffe es nicht. Der blöde Fisch will nicht. Ja, er hat es geschafft. Hey, das war knapp aber gewesen. Der Fisch hat nicht wollen. Der Silberschlüssel. Und da hat es den Monitor. Sind nicht zugelassen. Ihr braucht eine Ische. Eine schicke. Mit Titel. Okay. Ja. Was er genau will, das kann ich euch gerade zeigen sogar. Da brauchen wir nicht mehr. Wir können jetzt gerade zurückgehen in Powerstone. Endlich finden. Powerstone. Da, Süd Powerstone. Wenn wir mal in Süd Powerstone schauen, was uns dort erwartet. Oh. Hi. Ist gerade Nacht. Sehr klar. Ich bin noch ein bisschen verwirrt. Ich bin gerade am Schauen, was ich alles hier muss drücken, weil ja. Schauen. Ich kann jetzt in die Nordpost gehen. Ja, ihr seid bekannt genug, um einzutreten. Ja, blöderweise habe ich euch nicht gezeigt, was Was passiert, wenn die fahr? Dies ist ein ruhiger Distrikt und es soll auch so bleiben. Bei unzivilisiertem Verhalten landet man hier schnell in unserer Arrestzelle. Wir haben jetzt einen wirr plappernden Irren dort, aber der macht es nicht mehr lange, wenn ihr versteht, was ich meine. Nun denn, Lady Grey wünscht euch zu sprechen. Ihr findet ihre Gnaden im Garten vor ihrem Anwesen. Das ist eine große Ehre, sogar für einen Helden, also benehmt euch. Also. Ja, ich blöderweise nicht gezeigt, also nicht können, ich habe es vergessen, euch zu zeigen, was passiert, wenn ich bevor ich ziemlich berühmt bin, hierher komme. Also, wo hierher komme. Doch. Doch irgendwie. Nee. Ah, einfach so. Okay. Nachtoberteil-Typ. Haltet euch im Auge. Hi. Von der Arrestzelle wegbleiben. Dort drinnen sitzt ein echter Irrer. Mit dem Mensch. Aber Angst vor ihm habe ich nicht. Nee. Doch, wollte ich. Hi. Lady Grey. Hi. Die haben wir schon letztes Mal in der Arena getroffen. Sie hat ja auch mit uns wollen reden. Und da sind wir jetzt. Ihr seid es also, von dem alle Welt redet. Ich muss sagen, ihr habt mich neugierig gemacht. Gehen wir im Hof spazieren? Ich würde mich so gern mit euch unterhalten. Es ist wunderschön hier, oder? Manchmal allerdings scheint es mir der einsamste Ort auf der Welt zu sein. Ich bin noch unverheiratet. Ich traf bisher keinen Mann, der meiner würdig gewesen wäre. Ich habe immer gewusst, dass jemand, der die Arena erobern würde, auch mich erobern könnte. Bringt mir ein Geschenk aus der Stadt mit, ja? Ihr findet bestimmt etwas, das einer Dame gefällt. So, also. Wie ihr gemerkt habt, will sie ein Geschenk jetzt von uns. Dort, besser gesagt. Was sie will, ist ein bisschen speziell. Ja, obwohl. Eine wichtige Questkarte auf euch. Ja, okay, der Meister, Meister vielmal, das weiss ich. Was soll ich mal sagen? Und Lady Grey hat ganz spezielle Wünsche, was Geschenke angeht. Obwohl eben heute in unserer Zeit das jetzt nicht so sehr speziell ist. Aber wie wir das erfahren. Oh. Hey, hi Junge. Was ist los? Jemand zum Reden. Ihr müsst mir einfach helfen. Die Bürgermeisterin lässt mich hinrichten. Das geschieht mit einem, wenn man hier zu viele Fragen stellt. Diese Frau ist eine Dämonin. Niemand will mir glauben. Nur weil ich mich irrte und die Wächter unsere Träume doch nicht steuern, indem sie was ins Wasser mischen. Ihre Schwester war ein Engel. Sie wäre eine tolle Bürgermeisterin geworden. Lady Grey hat sie getötet. Ganz sicher. Ihr müsst mir helfen, das zu beweisen, sonst bleibt Bowerstone in ihren Fängen und ich werde hingerichtet. Wollt ihr dem Gefangenen helfen, den Tod von Lady Greys Schwester zu untersuchen? Das könnte ich machen. Sagt, Aber ich will's nicht. dass sie euch Extra. erwischt haben. Ich wusste, sie hat einen Zauber benutzt, der alle Helden in Dummköpfe verwandelt. Ihr müsst sie bekämpfen. Wir müssen ihr dunkles Geheimnis enthüllen. Es ist alles eine große Verschwörung. Seht ihr das nicht? Nein, ich seh's nicht. Hilfe. Es ist alles eine große Hey, liebe Frau. Also, ich will schnell... Kann man schon einkaufen. Weil das ist der einzige Laden, der in North Bowerstone ist. Und der hat ziemlich geile Waffen dabei. Weißt du noch, er hat noch zu. Ja, ja, du willst keinen Ärger machen und du. Klatsch gehört. Ja. Bin gerade am Denken, was wir alles können machen können. Momentan, ja, es ist noch einfach noch zu dunkel. Nein, noch zu dunkel. Es ist auch noch oben, oder besser gesagt, morgen um 3. Morgen um 3, genau. Einfach noch nicht machen. Nicht so viel, momentan. Ich will gerne einkaufen. Hallo! Macht's endlich auf. Sonst könnt ihr auch schlafen, normalerweise, aber einen Ladebildschirm machen für nicht mal. Oh. Die Tür ist offen. Hey! Hey! So, es ist aufgegangen. Tür. Merci. Hast du mich verknallt? Oh. Hast du mich verknallt? Cool. Jetzt noch. Tür auf und Tür zu immer wieder. Auf. Kann ich gemacht. Lass mich Ruhe. Hey, was? Fick dich. Ja, 150 da, hier kannst du haben. Hab gar nicht gemacht. Nur, dass ich eingedrungen bin und ich jetzt frage, ob ich darf. Hey, hey. Die Wahrheit muss frei sein. So, momentan niemand, das ist gut. Hi. Ihr sollt sofort gehen. Ah ja, ich gehe so raus. Hi. Es hat mehrere, die sich in mich verknallen. Hallo. Verschwörung, seht ihr das nicht? Ganz komisch, sie haben das Herz über dem Kopf, aber nachher nicht mehr. Das sollte normalerweise nicht so anlaufen. Was? 500? Nein, geh weg, tschüss. Das wollte ich nicht. Nein, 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 nein. Ich gehe jetzt da raus und gehe schauen, was die anderen Händler haben. Es kann doch nicht sein, dass die alle zu haben. So, da habe ich noch. Egal, ich gehe jetzt zum Gildenmeister. Ich glaube, beim letzten Mal sind wir nicht mal gewesen, weil gerade nach der Arena sind wir ja zu unserer Schwester gegangen, schauen, oder besser hören, was sie uns zu erzählen hat. Jetzt gehen wir schon da. Wie viel haben wir? Ah, nicht so viel. Oder haben wir es schon ausgegeben? Hm. Okay, haben wir es gerade au- Ich weiß gerade nicht mehr, was wir ausgegeben haben, das letzte Mal. Ja, macht der höllischer Zorn. 4000 kostet. So, gut. Aber ihr seid ein Zaubererheld. Also, rettet den Archäologen, Händlerrettung, wollte ich nicht, Durchbruch. Durchbrecht die Belagerung in Knothole Glade. Da. Bam, bam, das nehmen wir auch an. Also das ist eine Hauptquest, das sieht man ja beim roten Ze goldigen Zeichen, sorry. Ich nehme das mal an. Vielleicht kann ich da eine böse Tat machen. Hoffe es mal. So. Was ist bei dem da? Der Händler ist offen, das ist gut. Hi Händler! Ja, wir können dort Donners Rüstung an. Ja, nein, es kostet zu viel. Und so viel Geld habe ich nicht. Whisper ist tot. Ihr wart erschrocken. Aber warum habt ihr Whisper Na, merci, merci, merci. Ja, du. Zum Spaß. Für was echt? So. So. Kann man da schlafen? Der merkt, ich bin nicht gerade gut vorbereitet heute. Ich weiß. Nicht schlafen. Damit ich kann schlafen. Aber der auch nicht. Hm. Ganz komisch. Das war mein Bett gewesen. Oh, Tattoo. Interessantes, nichts Interessantes. Interessantes. Drei Haikus des Barden Mikko. Furchtbare Schönheit, Gebäude schreien vor Schmerz, O Quell brennt, Krieger oder Magier, wählt den bösen oder den guten Pfad, ein Bart oder ein Schnäuzer, Albions Schwert Ruhe, bis das wahre Blut rot über deine Klinge strömt. Okay, ich kenne Haikus, also ich weiß, was Haikus sind, aber ich kann es irgendwie nicht so elegant darstellen, wie man es normalerweise macht. Ja, irgendwie japanische Gedichte, oder? Falls ich mich jetzt nicht täusche. Ich kann es echt nicht richtig aussprechen. Max Leys Geschichte. Okay. Hi. Hey guys. Hi. Ich behalte euch im Auge. Hi. Ja, ist schon gut. So. Ich bleibe mal hier stehen. Gerade vor der Statue vom Eis. Mit dem Wachen, der vor meiner Schnauze, vor meiner Fresse ist. Questkarte auf euch. Ich hoffe für euch. Sorry. Ich hoffe, es hat euch gefallen, was ihr heute gesehen habt. Obwohl ich nicht viel gemacht habe. Es war ein bisschen eine verwirrende Folge gewesen, aber das ist schon meistens so mit mir. Ich hoffe, es hat euch gefallen, wie gesagt. Und ein Kommentar und ein Daumen gegen oben wäre wunderschön. Und bis zum nächsten Mal. Tüdelü!